ist Pfingsten, Pfingstmontag. Wir machen einen Waldspaziergang. Wir haben dieses Wochenende tatsächlich nicht viel erlebt. Das Wetter war halt echt nicht gut. Lene, die ist das Wochenende in Panka bei ihrer Oma. Die geht heute in das Philippus, meine ich, heißt das, ein Futtercamp. Ja, vielleicht kriege ich da ja auch ein paar Videos zu sehen von der Oma und dann stelle ich sie mal mit in unser Video mit rein. Amelie hat 2 Tage Schlafbesuch jetzt über Pfingsten. Ihre Freundin ist da. Ja, wir verbringen jetzt einfach mal den Tag, also den Pfingstmontag im Wald, im Kürener Wald. Und da gibt es so kleine Eindrücke wie ein Grafenfriedhof und ein Denkmal. Das zeige ich euch heute mal. Das ist total toll. Wir sind ja echt so Naturmenschen. Ja, lasst euch überraschen. Guckt euch das an. Viel Spaß dabei. Jetzt befinden wir uns hier auf dem Friedhof mitten im Wald. Hier sind überall Grabsteine in einem großen Kreis. Und hier hinter mir, da befindet sich eine Kapelle. Mitten im Wald steht hier einfach rum. Das ist von Grafen Küren, vermute ich mal. Ein kleiner Friedhof. Das ist echt schon schaurig. Aber es ist auch echt cool, muss man sagen. Sowas sieht man nicht jeden Tag.
hier stehen die ganzen Gefallenen drauf. Eine ganze Liste. Ja, das ist eigentlich ganz schön hier oben im Wald. Hier ist wirklich Ruhe. Wie man im Hintergrund sieht und dann sieht. Und wie gesagt, das ist wirklich ein richtig hoher Berg. Ja, wie man sieht, Amelie und Lene, die waren auch schon hier. Die haben sich hier verewigt. Ja, das ist aber auch echt schön hier. Also ich liebe es wirklich. Da oben ist das Denkmal, wie gesagt, was ich eben euch erzählt habe, auf dem Hügel. Das ist schon echt cool. Die Kinder können sich hier austoben, können hier ihre kleinen Tipis bauen aus Baumstämmen. Ja, das hat schon was. Das ist schon echt cool. Kann ich nur empfehlen.